Liebe Schwestern und Brüder, heute am zweiten Sonntag nach Weihnachten dauert Weihnachten noch an. Auch wenn Weihnachten schon wieder irgendwie ganz weit zurückliegt, ganz weit weg zu sein scheint. Noch immer ist es Wirklichkeit, dass Gott selbst in unserer Mitte ist. Dass er in diese Welt, dass er zu uns Menschen gekommen ist. Aber wenn wir jetzt im neuen Jahr angekommen sind, wenn wir jetzt dann wieder Alltag erleben, auch wenn dieser Alltag anders ist, was bleibt von Weihnachten? Was bleibt übrig? Oder was nehmen wir mit? Das Wort ist Fleisch geworden, werden wir nachher im Evangelium hören. Was bedeutet das für uns, für unser Leben, für unseren Alltag? Für Gott bedeutet es, dass er nicht von unserer Seite weicht, dass er mit uns geht, auch im Alltag, dass er mit uns in dieses neue Jahr hineingeht, uns begleitet, behütet und beschützt, dass uns nahe ist im menschgewordenen Kind, im menschgewordenen Gotteskind. Rufen wir zu ihm. Herr Jesus Christus, du bist das Wort, durch das alles geworden ist. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du kamst in dein Eigentum und hast von deinem Vater Kunde gebracht. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, es ist wirklich wahr und es bleibt so. Gott ist uns nahe. Er ist uns nahe gekommen und er bleibt uns nahe. Auch in den Höhen und Tiefen dieses neuen Jahres singen wir in Namen Gloria und dankbaren Herzen Lob und Preis. Dass ein Wirken in der Gestalt eines Sohnes unser Leben immer wieder neu
uns lieb, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesus Sirach. Die Weisheit lobt sich selbst, und inmitten ihres Volkes rühmt sie sich. In der Versammlung des Höchsten öffnet sie ihren Mund, und in Gegenwart seiner Macht rühmt sie sich. Der Schöpfer des Alls gebot mir, der mich schuf, ließ mein Zelt einen Ruheplatz finden. Er sagte: In Jakob schlag dein Zelt auf, und in Israel sei dein Erbteil. Vor der Ewigkeit, von Anfang an hat er mich erschaffen, und bis in Ewigkeit vergehe ich nicht. Im heiligen Zelt diente ich vor ihm, so wurde ich auf dem Zion fest eingesetzt. In der Stadt, die er ebenso geliebt hat, ließ er mich Ruhe finden. In Jerusalem ist mein Machtbereich. Ich schlug Wurzeln in einem ruhmreichen Volk, im Anteil des Herrn seines Erbteils. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Gepriesen sei Gott, der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Er hat uns mit allen Segen seines Geistes gesegnet, durch unsere Gemeinschaft mit Christus im Himmel. Denn in ihm hat er uns erwählt vor der Grundlegung der Welt, damit wir heilig und untadelig leben vor ihm. Er hat uns aus Liebe im Voraus dazu bestimmt, seine Söhne zu werden durch Jesus Christus und zu ihm zu gelangen nach seinem gnädigen Willen, zum Lob seiner herrlichen Gnade. Er hat sie uns geschenkt in seinem geliebten Sohn. Darum höre ich nicht auf, für euch zu danken, wenn ich in meinen Gebeten an euch denke. Denn ich habe vor eurem Glauben an Jesus, den Herrn, und von eurer Liebe zu allen Heiligen gehört. Der Gott Jesu Christi, unseres Herrn, der Vater der Herrlichkeit, gebe euch den Geist der Weisheit und Offenbarung, damit ihr ihn erkennt. Er erleuchte die Augen eures Herzens, damit ihr versteht, zu welcher Hoffnung ihr durch ihn berufen seid, welchen Reichtum die Herrlichkeit seines Erbes den Heiligen schenkt. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Alleluia.
sei dir. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und das Wort war Gott. Dieses war im Anfang bei Gott. Alles ist durch das Wort geworden, und ohne es wurde nichts, was geworden ist. In ihm war Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Und das Licht leuchtet in der Finsternis, und die Finsternis hat es nicht erfasst. Das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet, kam in die Welt. Er war in der Welt, und die Welt ist durch ihn geworden, aber die Welt erkannte ihn nicht. Er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. Allen aber, die ihn aufnahmen, gab er Macht, Kinder Gottes zu werden. Allen, die an seinen Namen glauben, die nicht aus dem Blut, nicht aus dem Willen des Fleisches, nicht aus dem Willen des Mannes, sondern aus Gott geboren sind. Und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. Und wir haben seine Herrlichkeit geschaut, die Herrlichkeit des einzigen Sohnes vom Vater, voll Gnade und Wahrheit. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, der eben gehörte Auszug aus dem Johannesprolog, aus dem Johannesevangelium ganz zu Beginn, gehört zum schwierigsten Part des Neuen Testamentes. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und das Wort war Gott. Im Anfang war es bei Gott. Alles ist durch das Wort geworden, und ohne das Wort wurde nichts, was geworden ist. Haben Sie das verstanden? Nein, haben Sie nicht. Können Sie nicht verstanden haben. Es ist hochtheologisch, schwierig zu erklären. Selbst die Theologen tun sich sehr, sehr schwer damit. Aber, liebe Schwestern und Brüder, Kindermund tut Wahrheit kund, heißt es. Und Kinder verstehen manchmal mehr und einfacher als wir Erwachsene. Es wird erzählt, dass ein Religionslehrer in einer Klasse gesagt hat, und jetzt noch eine ganz schwierige Frage. Was meint ihr? Gott ist doch im Himmel, aber gleichzeitig soll er doch hier mitten unter uns sein. Wie kann man sich das denn wohl vorstellen? Stille. Nach einiger Zeit meldet sich die Tochter des Arztes und sagt, das ist doch ganz einfach. Seine Wohnung hat der liebe Gott im Himmel, aber seine Praxis, die hat er hier auf der Erde. Liebe Schwestern und Brüder, genial.
Super erklärt. Mit 2 Sätzen hat dieses Kind schneller erklärt, wie viele große Theologen es mit vielen Seiten nicht schaffen, nicht geschafft haben. Es ist ganz einfach. Seine Wohnung hat der liebe Gott im Himmel, aber seine Praxis hat er hier auf der Erde. Liebe Schwestern und Brüder, genau das feiern wir seit Weihnachten. Der liebe Gott, unser Gott, ist herabgestiegen. Er ist aus seiner Wohnung sozusagen im 1. Stock heruntergestiegen ins Erdgeschoss. So wie der Arzt zum Beispiel in seinem Haus im 1. Stock wohnt und ins Erdgeschoss in seine Sprechzimmer und Behandlungsräume geht, so ist Gott in seine Praxis Erde herabgestiegen. Der Unterschied vom Arzt zu Gott liegt einzig darin, dass Gott sozusagen inkognito wohnt. Niemand hat Gott je geschaut, haben wir eben gehört. Und er praktiziert im Grunde auch inkognito. Wir spüren zwar, dass da etwas ist, immer wieder, aber wir können es uns nicht erklären. Wie oft nehmen wir wahr, dass da eine Kraft ist, die uns anschiebt, die uns zurückhält, die uns zu Gutem bewegen will, aber wir können diese Kraft nicht fassen. Der liebe Gott wohnt im Himmel und praktiziert hier auf der Erde. Und zwar, liebe Schwestern und Brüder, durch uns, durch Sie und durch mich. Er hat sich ganz klein gemacht. Er ist in diese Welt gekommen. Er ist heruntergestiegen und er braucht uns, damit wir allen Notleidenden, allen Kranken, allen, die Hilfe brauchen, beistehen. Er hat sozusagen, wie es in einem meditativen Text heißt, keine Hände, nur die unseren, um in dieser Welt zu wirken. Liebe Schwestern und Brüder, es ist doch ganz einfach. Der liebe Gott wohnt im Himmel und praktiziert hier auf dieser Erde durch uns. Einfacher kann man es nicht erklären. Oder? Allerdings, wenn es so einfach wäre, wir stellen doch immer wieder fest, wir können und wir wollen an ihn glauben. Und doch fällt es uns oft so schwer. Er ist herabgestiegen, hat sich an unsere Seite gestellt, damit wir ihn greifen, ergreifen und begreifen können, an ihn glauben können. Legen wir für unseren Glauben gemeinsam Zeugnis ab. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen
empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort will er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Zu Gott, der Vater und Schöpfer, der uns in Jesus Christus, seinem menschgewordenen Wort nahe kommt und unter uns wohnen will, wollen wir gemeinsam beten. Wir beten für alle, die mit uns unter einem Dach wohnen. Wir bitten dich. Wir beten für alle, die in unserer Nachbarschaft leben. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für alle, die unsere Wohnung betreten und unsere Gäste sind. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für alle Menschen um uns herum, die wir mögen und auch für die, die wir nicht mögen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für die vielen Asylsuchenden weltweit, aber auch und gerade in unserem Land, die darauf hoffen, bei uns eine Wohnung, ein neues Zuhause zu finden. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir beten für unsere lieben Verstorbenen, für die wir eine ewige Wohnung bei dir erhoffen. Wir bitten dich, erhöre uns. In einem Augenblick der Stille beten wir auch in unseren ganz persönlichen Anliegen. In den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft. In den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich. Erhöre uns. Aus deiner Fülle, guter Gott, haben wir alle empfangen. Gnade über Gnade. Dafür danken wir dir und darauf bauen wir unsere Hoffnung. Heute und für alle Zeit und bis in Ewigkeit. Amen.
Menschenfreundlicher Gott, du stillst unser Verlangen nach dir und möchtest unsere Herzen froh machen. Du hast uns dein rettendes Wort gesagt und deckst uns nun den Tisch. Hier begegnest du uns beim Festmahl des Lebens, wenn du uns dein göttliches Wort, unseren Herrn Jesus Christus, aus deiner unendlichen Liebe als Brot für unser Leben reichst. Dafür danken wir dir durch ihn, Jesus Christus, dein göttliches Wort, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben es dir beim Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Ja, in Wahrheit ist es recht, dich, guter Gott, in diesen Tagen zu preisen. Denn in Jesus Christus hast du uns dein Wort und dein Licht, deine Wahrheit und deine Liebe geschenkt. Durch ihn ist alles geworden. Durch ihn hast du die ganze Schöpfung mit deinem neuen Geist erfüllt. Durch ihn gabst du uns die Macht, Kinder Gottes und Erben deines Reiches zu werden. Darum loben und preisen wir dich. Wir stimmen ein in den Lobgesang der Engel und Heiligen. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche immer wieder neu, dass Maria, der Welt und uns das göttliche Wort geschenkt hat. Durch ihn, unseren Retter und Herrn, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden leiden und deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann. Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mal den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut,
dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütiger Begabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen, mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam und dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit dem heiligen Basilius dem Großen, mit dem heiligen Gregor und Nazians, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristinnen und Diaken, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst, in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Irmgard Hoffmann an die Verstorbenen vom Ortsteil Birkhof, mit Waltraud Schöpfer an ihrem verstorbenen Ehemann und mit Conny Koller an den verstorbenen Rudi Meyer. Nimm diese und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Er, unser Vater im Himmel, hat uns dieses große Geschenk gemacht. Sein göttliches Wort wurde Mensch, wurde Fleisch unter uns. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, unserem Gott und Vater im Himmel, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, zeigen unseren Mitmenschen, zum Beispiel mit einer Verneigung, unsere Bereitschaft zu Frieden und Versöhnung.
Das göttliche Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. Jesus Christus, der Sohn der Welt Gottes und der Herr und unser Bruder. Schauen wir auf ihn und rufen ihn, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele sitzen.
Lasst uns beten. Menschlicher Gott, du hast uns mit deinem Wort erfüllt, mit dem Brot des Lebens genährt. So stehen wir voll Hoffnung und Freude auf dem Fundament unseres Glaubens und bitten dich, lass uns so gestärkt, sicheren Schrittes hinausgehen in die Welt, die uns umgibt, um von dir Zeugnis abzulegen. Das erbitten wir von dir durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, ich lade ganz herzlich ein, übermorgen am Montag zum Tag der ewigen Anbetung hier in Treffestein. Wir beginnen um 17 Uhr mit der Vesper und der Aussetzung des Allerheiligsten. Es folgt eine stille Anbetung. Um 18:30 Uhr beten wir gemeinsam den Rosenkranz. Um 19 Uhr feiern wir hier Weihnachten im Gottesdienst. Herzliche Einladung dazu. Ich lade auch ganz herzlich ein zum Mitfeiern der Gottesdienste zum Hochfesterscheinen des Herrn. Alle Informationen zu diesem Fest und auch zur Sternsinger-Aktion 2021 entnehmen Sie bitte den neuen Fahrtblick und auch einen Brief, der allen Haushalten unserer Pfarreiengemeinschaft in diesen Tagen in den Briefkasten eingeworfen wird. Sofern noch nicht geschehen, wird es morgen oder übermorgen der Fall sein. Liebe Schwestern und Brüder, wir stehen noch mitten in der Weihnachtszeit. Er, unser Gott, der liebe Gott, wohnt nach wie vor im Himmel. Aber er hat seine Praxis hier auf der Erde bezogen. Er ist uns nahe, er segnet, behütet und begleitet uns. Ich möchte uns dazu einen Segen zum noch jungen neuen Jahr 2021 mit auf den Weg geben. Ein bisschen mehr Liebe statt Einsamkeit. Ein freundliches Wort und mehr Gemeinsamkeit. Ein bisschen Verständnis und ein offenes Ohr. Nur Brot so viel, wie es am Anfang war. Ein bisschen mehr mir statt allerweil nur ich. Es führt viel schneller zu einer Einigkeit hin. Ein bisschen weniger Sturheit, dafür ein wenig mehr miteinander. Dazu braucht es bloß ein Herz und einen Funken Verstand. Ein kleines bisschen öfter, in der heiligen Zeit, sich kindlich freien über eine Kleinigkeit. Ein kleines bisschen mehr wie der Dankschlüssel und Freude und Leid gern miteinander erdulden. Ein bisschen mehr Zeit für den Dank und ein wenig mehr Spiel. Das war Wunsch fürs neue Jahr an alle von mir. Von ihr, alle von mir, von unserem Gott, dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Amen. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.